Eins. Gut. Geschätzte Pächterinnen und Pächter, ich begrüße Sie. Hören das dort hinten? Jeder tut nach seinem Gutdünken tut er es gestalten und dann kann er sich auch dabei erholen. Das ist das, was mich reizt. Ne? Aus nichts etwas machen. Ne? Ich glaube, es kann sich heute nicht mehr darum handeln, dass man ausgerechnet den Erholungsraum einem Teil der Bevölkerung zur Verfügung stellt und ihm sagt, du kannst gewissermaßen damit machen, was du willst. Ich könnte die ganze Zeit nur noch brüllen. Alles habe ich selber aufbauen. Ich glaube, so brutal sind wir nicht, so wie es in der Nazi-Zeit war. Ich wäre gerne 3, 4 Jahre da bleiben, oder? Das ist logisch, dass man die Vernunft walten lässt. Die Gärten gehen alle gut, jetzt so in 150 gehen fort. Was soll man da machen? Was soll man da machen? Das hättest ja du besser wissen. Rind abhauen? Ja.